Vorsicht genießen. Komm schnell. Super. So. Und jetzt aber anstellen. Ja? Okay? Ich war gestern wohl in das Pass auf, das Skateboard. Du, ihr fahrt jetzt da vor. Du nimmst dieses Skateboard. Okay? So wie wir es gelernt haben. So haben wir es nicht gelernt. Nimm jetzt dein Skateboard. Los jetzt, umdrehen. Okay, früher drehen, früher drehen, früher drehen. Okay, Louis, und wieder zurück. Hey, cool, Finger. Okay, reicht. Okay, super gemacht. Klasse. Dankeschön. Louis, hey, voll cool. Ich weiß nicht, warum er immer erst ohne Skateboard losrennt. Nee, war gut. Auf geht's. Nee. Wir fahren Fahrrad. Geh. Du kannst doch nicht Fahrrad fahren. Funktioniert nicht. Nein. Komm, mach Bescheid. Komm, du bist großer Junge. Komm. Mit Fahrrad. Mit Fahrrad. Ja, das passt, ne? So, das hab ich. Okay, jetzt war schon richtig böse zu fahren, jetzt machst du Bescheid. Komm, mach Bescheid. Ein großer Junge, genau. Okay, bravo, Schwenker. Super, bravo. Klasse gemacht. Super, dankeschön. Okay, super. Ja, das hast nur du ganz alleine. Ja, jetzt machen wir schnell Anstand. Das ist aber schnell so. Hallo. Geht jetzt ein bisschen schneller. Oh, mach jetzt mal schnell an der Rutschbahn. Nein, nicht an den Platz. Nicht an den Platz. Okay, super. Wer geht? Ich weiß schon was da. Geh jetzt mal schnell. Hau dich. Super, siehst du mit dem großer Junge. Okay, super. Lass dich. Und runter mit dir. Runter. Ja, runter und saug doch. Okay. Ich glaube, wir fahren nicht. Dankeschön. Okay. Also, ich weiß, wenn es draußen nervig ist, rutscht das blöde Teil nicht. Ja, weil es ist kein Flugzeug. Aber, okay, super. Das geht nicht schneller. Schneller oder hast du nicht gemacht? Okay, super, steht da. Oh, nee, Chico, der hat leider nicht mehr. Super, und komm. Okay, super. Und nochmal, okay, kann ich dann auf direktem Weg zum Auto und das Auto bleibt da stehen? Nein, das gehört dir nicht. Okay. Und komm wieder her. Super, hallo. Bravo, klasse, dankeschön. Du heute ein braver Kumpel. Und hast nicht vergessen? Ja, ganz klein. Okay. Joey. Bravo,